Dächer ungehindert vom Verboten. Katzen stürzen nicht, sie landen immer auf den Pfoten. Sie ist launisch und wirkt ignorant. Sie weiß, dass sie schön ist und fühlt sich interessant. Sie ist pleite, aber elegant, denn sie isst die Reste nur in allerbesten Restaurants. Grüßt jeden Hund und jede Maus, du wirst lachen, doch ihr kann man nichts vormachen. Sie kennt sich eben aus. Das Spiel verstanden, alle Regeln gerafft, weil sie das schon ganze 9 Leben lang macht. Sie hat alles gesehen und vielleicht ist sie deshalb ein kleines bisschen schizophren.